Frage, die mir sehr häufig gestellt wird, ist die: Wie kann ich mich als Führungskraft am besten selber reflektieren? Und in der Tat gibt es neun Fragen, die zur Selbstreflexion extrem hilfreich sind und wo man sich vielleicht einmal im Monat oder einmal alle 2 Monate ganz gezielt kann stellen. Die erste Frage: Wie oft habe ich im letzten Monat jemand aktiv um Feedback gebeten? Die zweite Frage: Wie oft habe ich im letzten Monat jemand nach Verbesserungsvorschlägen für mich gefragt? Die dritte Frage: Würden mir meine Kollegen, Kolleginnen, meine Mitarbeiter sagen, dass ich ihnen gut zuhören kann? Die vierte Frage: Wie oft sagt ihr Danke, wenn ihr irgendein Feedback erhaltet? Die fünfte Frage: Wie oft denkt ihr aktiv über Kosten und Nutzen von euren Ideen nach? Die sechste Frage: Wie reagiert ihr, wenn ein Mitarbeiter, eine Mitarbeiterin mit einer Initiative, mit einer neuen Idee auf euch zukommt? Die siebte Frage: Wie viele von euren Mitarbeitenden würden sagen, dass ihr aktiv bemüht seid, ihnen zu helfen, dass sie sich beruflich weiterentwickeln und weiterkommen? Die achte Frage: Wie stark bemüht ihr euch, euer Führungsverhalten stets weiterzuentwickeln und zu verbessern? Und die letzte Frage: Wenn ihr euch konkret eine Verbesserung in eurem Führungsverhalten vornehmt, wie hartnäckig seid ihr in der Verfolgung von diesem Vorhaben? Meine Empfehlung ist, reflektiert euer Führungsverhalten wirklich regelmässig anhand von diesen neun Fragen. Die findet ihr in einem Blog, den ich dazu verfasst habe. Wenn ihr weitere Fragen dazu habt, kontaktiert mich und wir schauen das miteinander gemeinsam an.